Die Ehre hat mich nie gesucht, sie hätte mich auch nie gefunden. Wählt man in zugezählten Stunden ein prächtig Feierkleid zur Flucht? Auch Schätze hab ich nie begehrt. Was hilft es, sie auf kurzen Wegen für Diebe mehr als sich zu hegen, wo man das wenigste verzehrt? Wie lange wird's, so bin ich hin und einer Nachwelt unter den Füßen? Was braucht sie, wen sie tritt zu wissen? Weiß ich nur, wer ich bin. Ende von Ich. Diese Aufnahme ist in der Public Domain, gelesen von Rebecca Brownert-Plunkett. Untertitelung des ZDF für funk, 2017